Liebe Freundinnen und Freunde vom gepflegten Enang ufe Gring. Ich bin der Simon, das der andere ist der Juti. Genau, auch als Peter bekannt, wenn du schon auf Simon Ah, machst. Als Peter bekannt, Entschuldigung. Ja, also hallo Peter. Wir sind im Moment fanatische Blood Bowl Spieler und jetzt haben wir gerade ein paar Abende lang haben wir der Peter als Amazone und ich als Nurgle gespielt. Und ich habe, glaube, jedes Mal auf den Sack bekommen, jedes Mal, oder? Wie in einem Ohren sogar. Ja, genau, okay. Und jetzt gibt es eine Revanche. Und zwar das Mal ich Amazone mit einer Tausiger Armee, Team gegen Nurgle, wie es einmal sie heissen, von. Und Peter. Nörgler. Nörgler. Nörgel Nörgler ist doch sehr kreativ. Gell, kann das sein, das ist, wenn man Nörgel spielt, darf man nörgeln? Definitiv. Oh ja, und das wird das Programm sein heute Abend. Irgendjemand nörgelt sicher. Normalerweise bin ich's. Einer mit Sicherheit. Also gut, da gehen wir das Thema gehabt, gehen wir Regeneration. Genau. Regeneration bedeutet, die, die haben, musst schauen, es haben nicht alle Regeneration und die haben einfach, wenn sie ausgeschaltet werden, also rauskommen, K.O., nein, beziehungsweise sie verletzt werden, dann können sie auf ein 4 plus, sind sie sofort wieder nicht mehr K.O., also in deiner Box innen, wo rauskommen. Und du kannst, wegen dem kannst du keine Apotheke nehmen übrigens. Das ist mir schon aufgefallen. Aber es ist verdammt komisch geschrieben. Scheitert der Spieler an einem Verlustwurf, was auch immer ein Verlustwurf Ja, Verletzungswurf wäre auch Wahrscheinlich, korrekt, ja. Musst du danach einen W6 zwecks Regeneration machen? Ah, okay, nicht 2. Alles klar. Bei 1 bis 3 ist ganz normal von den Verletzungen, 4 bis 6 heilt er und wandert aber in die Reserve. Das heisst, ab der nächsten Runde kann er dann wieder rein. Okay. Okay, und jetzt ist aber bei den Rotter habe ich das nicht. Und die sind irgendwie hure komisch, weil die haben dafür Verwesung. Ja, das ist negativ. Du musst immer 2... Genau, das ist das, was ich vorher gemeint habe. Ja, das heisst, du bekommst immer 2 Casualties, also Verletzungen pro Verletzung. Das ist ziemlich heftig. Also die Rotter, die kosten ja nichts, ich glaube 40'000, oder? Die sind billiger. Ja, dann kannst du einfach... Also es ist wirklich ziemliche Kanonenfutter und Wegwerfware. Ja, genau. Dann was noch ist, ist die Fäulnis. Das heisst, wenn ich jetzt Amazonen töte... Dann sollte theoretisch ein neuer Rotter mit den Stats von der Amazone, also von dem Gegner, den du getötet hast, wieder in die Roster reinkommen. Ich habe einmal einen getötet und das hat irgendwie meiner Meinung nach nicht funktioniert. Weil ich dort die Apotheker zur Hand hatte und sie nicht mehr tot war, sondern nur verletzt. Nein, das war im Fall nicht gegen dich, sondern gegen, wer habe ich gespielt gehabt? Gegen Hannes. Ja, kann sein, ich weiss, bin nicht mehr ganz sicher. Auf jeden Fall hat das irgendwie nicht funktioniert. Aber theoretisch sollte der wieder kommen als verfauler Rookie. Die Checks das gegen kann 4 nicht übersteigen. Okay, ja, schauen wir mal, ich würde sicher ein paar killen. Weißt du, weil Amazonen, die haben so einen schlechten Rüstungswert, die sterben am Laufmeter, glaub mir's. Ja, es ist zu erwarten, wenn ich es spiele. Ja, es ist so. Ich habe im Fall das Wadelfen-Team gespielt, das letzte Mal ziemlich intensiv, die auch, 7. Und dann habe ich das gespielt, so in der offenen Liga, analog hier. Und bin verdammt erfolgreich gewesen, war mega geil gewesen, mir ist nie einer gestorben. Und nachher, oder selten einfach nicht, kein Problem gewesen, ich habe kein Problem gehabt. Nachher habe ich im Turnier, ah, da habe ich Schiss gehabt, im Turnier, und dann habe ich Hochelfen genommen und habe in der ersten Runde an Zwergen 3 Tote gehabt. 3. Loco Chicas! Loco Chicas versus Nörgler. Hey, Chutis Nörgler, bitte. Chutis Nörgler. Schauen wir mal, wie das abgeht. He? Kannst du irgendetwas einkaufen? Nope. Dann drück mal Wenn schon weiter. du. Wenn du. Ah, sorry. Ja, ich bin grad ein Ich bisschen hab verschiedenen Orten am Schauen gewesen. 10'000 Portokasse, ich glaub, das gibt einen feuchten Handdruck. Ja. Längt's nicht für ein Bloodweiser Babe? Nope. Die kostet 50'000. Ah, das ist... Okay. Ich hab gemeint, du hast 50'000, aber in dem Fall... 10'000 habe ich. Dumm sein. Iu. So. Also. Jetzt machen wir mal Nörgel fertig. Mal schauen, ob das funktioniert. Södelei. Gaza Rosa. Gaza Rosa, hä? Aber ist nicht Rossa mit zwei S? Nein, ich habe vorhin nachgeguckt. Ich habe noch Google. Ah, die sieht schrecklich aus. Ah, schau mal, wie schön. Mein Gott, ey. Hello Kitty. Hello Kitty Online. Und ich muss sagen, ich habe mich gegen den Riesenpenis entschieden. Du hast dich gegen den Riesenpenis entschieden? Ich find das sau blöd. Ich meine, es ist 50% Wahrscheinlichkeit, dass es sau blöd ist. Das sagt, dann steht einer daneben. Das ist mir nicht zu unsicher. Okay, ich finde das mit dem Rausdodgen können, ich finde den extrem geil. Ich finde es einer der besten, die ich bis jetzt gespielt habe, von Also den das Grossen. Tentakel ist sicher gut, ja. Ja, und Aber für das, dass es so wirklich, unbeweglich ist und eigentlich abgesehen vom Tentakel nicht wirklich mehr drauf hat, habe ich gefunden, es lohnt sich vom Preis her nicht. Aber schauen wir mal. Ich muss kicken. Hä? Du verteidigst. So, mal schauen, du hast Blitze. Yeah. Machen wir das mal so. Ups. Ich habe 4 Blitzer. Die Blitzer sind hure geil mit Dodge, Blotsch, Blotsch, Also Blotsch, definitiv eine starke Kombination Blocken und Ausweichen. Blotsch. Ja, und ganz Und das ist bei allen Bewegung 6, da bin ich ein bisschen hinten nach, mit Ausnahme von der Pestigoren. Jetzt habe ich nicht geschaut, wo mein Werfer und mein Catcher steht. Da ist die Werferin. Ja, ein Fänger und ein Werfer. Hast du das auch am Anfang? Nein, aber meine allererste, das ist mir mein allererstes Team ziemlich Genuss gemacht. Ich habe, glaube ich, auch noch 2 Blitzer gekauft, was ja wirklich sehr dämlich ist. Ja gut, das ist dein erstes Team gewesen, du hast es nicht besser gewusst. Genau. Also jetzt Gewandheitmässig bin ich ja voll... Ja gut, es ist so Durchschnitt, ist eigentlich okay. Ah, dafür hast du 4 Krieger jetzt, gell? Genau. Ich habe einfach nur 2 Krieger gehabt am Anfang. Warte mal, Pestigor, das sind die mit den Hörnern, sonst ist eigentlich nichts Spezielles. Du hast 3 Pestigor. Und der Effekt 4 kommt nur, wenn du blitzt. Genau, das habe ich gesehen. Also eigentlich kannst du nur einmal pro Zug Mit davon 4, profitieren. Ja. Das ist so. Was aber voll okay ist, dafür habe ich 3 verschiedene Positionen. Passt schon. Darum finde ich eigentlich, es gibt ja Rassen, die Allhörner haben, das bringt irgendwie nichts, das ist too much. Ja, ich weiß nicht, wer das ist. Ich finde die Pestigor echt cool, aber in Masse brauchst du sie nicht, finde ich. Ich habe einfach einen einzigen Pestigor gehabt am Anfang. Der Rest Trotter und ich glaub 2 Krieger und ein... Ja, aber es kommt immer ein bisschen darauf an, was sie stehen. Weißt du, wenn sie blöd stehen und dein einzelner Pestigor schlecht steht, dann bringt er dir auch nicht wirklich etwas. Ja, es ist halt nicht anders aufgegangen. Du vergisst, du musst schon noch den Ball führen. Ah, sorry. Ja, ich weiss, darum habe ich gerade da noch Ja, ein paar ich hab das nicht gesehen. Ich hab das nicht gesehen. Paar von der Das mit der Kacke Kamera ist hingestellt. echt ein bisschen mühsam. So, bin gespannt. Das erste Mal Nörgel. Du das erste Mal Amazon, oder? Ich habe noch nie Amazon gespielt. Nein. Also, lass die Kick Spiele it! beginnen! Schön, es ist alles so ganz am Anfang. Ja, fängt schon gut an. Loco Chicas, Loco Chicas. Weißt, jetzt schau mal, Mädchen, ja. du hast ja schon mit 4 Wiederholungswürfen, jetzt hast du 5 und ich habe einen. Ja. Okay. Siehst du, ich sag, die Chicas sind voll mächtig. Ja, warte jetzt die ersten Blöcke ab. Weißt du, was mich überrascht ist, hast du einen Blitzer an die Frontline gestellt. Weil ich nicht will, dass du mit dir tötest. Ja, aber die sind ja, ich meine, Also ich habe immer Blitzer vorne an, weil die sind ja so. Oh, das fängt ja schon mega geil an. Ich mache mir den Muskel. Das ist so viel Vergnügen in meiner kleinen Welt. Okay, das wär's gewesen von Sachen Wiederholungswürfe. Oh, das mit dem Wiederholungswurf, das weiß ich nicht, ob das gut ist. Ja, danke! Siehst du, so kann es gehen. Hä? Ein Block einer Verletzten. Na, gute Sache. Ja, gut, aber jetzt ist nichts mehr mit Wiederholung. Und ich habe überhaupt nichts auf Block bei mir. Das ist festgehalten auf YouTube. Hä? Das ganze Spiel kann man übrigens auf YouTube nochmal anschauen, dem Peter. Juti heisst der Channel. Und ein Block, ein Toter. Warte ab, ich bin noch nicht fertig. Ah nein, ein Verletzter. Ja, dritter Block, dritter Block. Gut, euch alles im Rahmen. Ja, der lacht noch so blöd. Kannst du gerade aufhören? Ja, also beschissen sie im Ball aufnehmen, das kennst du schon. Ja gut, 3 ist ja, da ist die Foto. Ja, aber weißt du, man kann so wiederholen, wenn man es geil macht. Hättest du nicht mal müssen. Was? Au, schau jetzt! Platsch! Okay, geil. Ich feiere jetzt jeden. Das war so ein Tipp, den ich gesehen habe. Du könntest im Fall auch das ausweichen per Default. Du kannst auswählen, ob du ausweichen oder nicht. Das könnte man vielleicht noch einstellen. Ja, aber wieso solltest du nicht ausweichen? Und du kannst schon sagen, du willst lieber da bleiben liegen und den Weg versperren. Das macht überhaupt keinen Sinn. Mal, du kannst ja einen, der am Boden liegt, kannst weniger gut rausschieben, umschieben, als einer, der steht. So, jetzt Nörgel Power! Nörglitz. Siehst du? Voll easy! Was nicht, was ja, du ist hast. Ja klar. Es ist ja klar gewesen, dass du das hast. So, machen wir einen soliden Cage. Also, wo wirst du durchbrechen? Dort nicht. Dort könnte es gefährlich werden. Ja, das sieht doch solid aus. Platsch! Ja, wieso habe ich nur einen? Ah, wegen dem. Weil das ein Vierer ist. Nein, Nein, ist ein Vierer. Ja, ist ein Dreier. Der steckt, gibt, aber das sollte ja ein Support geben. Du kommst mit Ah, ich habe Sicherheit zwei, ich habe Support. zwei. Wir könnten jetzt eine Duty machen. Was heißt das? Raus dort, kennst du den? Schau so. Guck. Chica! Chica, Chica, Chica! Ja, siehst du, mit Ausweichen ist das voll easy. Das wäre jetzt ein bisschen Risiko, oder? Aber ich finde mit so. Ich meine, Ausweichen ist ja so ein Agility-Buff. Musst du das auch wirklich ausleben? Ich meine, klar kannst du auf die Schnur bekommen, aber die Wahrscheinlichkeit, dass es gelingt, ist gar nicht so schlecht. Ist gleich mit Gewandtheit 4, finde ich, kannst du auch recht gut durch Tackle Zones durchrennen. Chica, Chica, Chica! Und? Du bist dran. I hope that player has a written a will. Ja, es nervt. Nein, ich finde das voll easy. Building a cage around the wall, eh? Schieb doch du ein bisschen rum. Ja, ich muss deine Blocker ein bisschen decken, da die nerven. Meine Blocker. Das sieht solid aus, würde Das ich ist schon sagen. irgendeine billige Linienfrau. Linienfrau, so ganz teuer, oder? 50'000.